Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video möchte ich Ihnen zeigen, wie Sie Tweetbit Driver Updater deinstallieren können. Machen Sie dazu einen Rechtsklick auf das Startmenü und wählen Sie Programme und Features. Suchen Sie nun hier in der Liste der installierten Programme nach Tweetbit Driver Updater und klicken Sie auf Deinstallieren. Wählen Sie anschließend eine der Antwortmöglichkeiten in der Umfrage und klicken Sie auf Deinstallieren. Nach einem kurzen Moment ist die Deinstallation abgeschlossen. Klicken Sie zum Abschluss auf Fertigstellen.